de la Blancherie. Das war bereits Roncorizza nach der Dressur mit 56,2 Punkten. Vom Starter ist Spann 212 Jana und Steffi Milius. Zwei, der nächste Ritter kommt, bitte einfach wegstehen, sonst Strom 2 nicht so nicht stehen bleiben, danke schön. Mit Ihnen ist Nummer 4, das heißt 64,2 ins Grosse. Hindernis kommt der Ritter in Sprung 2, ein bisschen wegstehen, bis der Ritter in 2 ist und nachher fast wieder vorne an. Wir sind aber über den Basensprung gespannt, 212 Jana und Steffi Milius ohne Probleme überwunden und Schadengraf auf den Leiterwagen zu. Springparcours ist Freitag 225 aufgrund Madinge, Irina bis 2 und Chester. Das Fahrbereich nach der Dressurrang 18 mit 78,00 Punkten. Und bei unserem